Die Dunkelheit lauert am Rande des Systems. Die Schar dient ihr. Ihr werdet einem von beiden erliegen. Ich schlage eine Allianz vor. Mit meiner Armee und eurem Licht schlagen die Kabale die Schar. Verneige dich. Nein. Kaiserin Keitel führt nun ihr Imperium an und hat von mir verlangt, ihr die Treue zu schwören. Dieser Panzer ist wie ein Lebewesen. Ihr atmet. Ihr bewegt sie. Und er wird eure Knochen ausspocken. Die Dahl der Knochen ausgesucht. Die Dahl der Knochen ausgesucht. Die Dahl der Knochen ausgesucht. Wir brauchen dich, Hüter. Sei unser Champion. Ich metze mein goldenes Messer und sehe euch zwei auf dem Schlachthof. Hier ist kein Licht.